Da sind wir. Kanta, alles ist gut gegangen. Echt gut. Ich hatte Spaß. Heute war ein schöner Tag. Alle fanden die heiligen Gaben köstlich. Ja, jetzt denke ich selbst, dass es richtig war. Ich habe es dir doch gesagt, Kanta. Du machst dir völlig grundlos Sorgen. Meg, ich verspreche dir, dass ich dir bis zum Ende des Tages sagen werde, was ich dir sagen will. Deshalb bin ich hier. Meg, deine heiligen Gaben waren köstlich. Meg ist eine ausgezeichnete Köchin. Das kann niemand leugnen. Ich dachte, er wollte Mehek einen Antrag machen. Ja, das dachte ich auch. Aber es ist nicht passiert. Ihr zwei könnt zu Hause miteinander sprechen. Wir haben viel zu tun. Lasst uns das erst erledigen. Kommt schon. Ich verstehe das nicht. Was hatte er denn vor? Shaurya? Kommt schon, los jetzt, ihr könnt euch später unterhalten. Komm, schnell. Los, hopp, komm. Kommt schon. Jetzt Ja, komm. steigt schnell ein. Los, schnell, komm. Ich hab... Lass ihn doch nicht. Ma'am, Hier steht. Sie haben Ihr Handy vergessen, Ma'am. Aber ich... Kanta, ich muss mal dahin. Nein, nein, die Bahn fährt doch gleich ab. Sofort. Hey, Meg, was machst du denn? Ich bin gleich wieder da. Sie ist unmöglich. Das ist doch... Sir, aber das ist gar nicht mein Handy. Ich weiß, Ma'am. Das ist mein Handy. Komm schnell! Mach die Tür auf! Kanta! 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 Verdammt! Verdammt! Kanta! Meg! Wo ist sie denn jetzt nur? Mohit, tu doch was. Auch nicht. Mehek! Ich mach mir so Sorgen. Was ist, wenn Shaurya hinter all dem steckt? Komm, Kanta, jetzt übertreibst du. Hat Shaurya etwa die Kontrolle über die U-Bahn oder was? Jetzt lass uns erstmal ganz in Ruhe nachdenken. Mohit, steig an der nächsten Haltestelle aus, okay? Und ich ruf Mehek an und sag, sie soll warten. Gut? Mehek! Ja, Kanta? Mehek, ist denn alles okay? Ja, Kanta, alles okay. Ich nehme die nächste Bahn. Macht euch keine Sorgen. Ja, hab keine Angst, mein Liebes. Wir kommen. Wir kommen dich abholen. Okay? Ich hab dir doch gesagt, dass wir uns bis zum Ende des Tages treffen und ich dir sage, was ich dir schon die ganze Zeit sagen wollte.
Was ist das? Das hier ist nur für dich. Ein besonderer Moment. Ich will dir zeigen, was ich für dich empfinde. Ich bin hier, um dir zu sagen, was ich im Kino nicht sagen konnte. Weil ich unterbrochen wurde. Sag du jetzt nichts. Hör einfach nur zu. Du weißt natürlich schon längst, wie sehr ich dich liebe, Meg. Ich habe das hier geplant, um dir das alles klarzumachen. Dass ich dich bis zum Ende meiner Tage, für den Rest meines Lebens, dass ich dich für den Rest meines Lebens lieben werde, Meg. Sei du ruhig wütend auf mich. Schrei du mich ruhig an. Aber verlass mich nicht. Auch wenn dein Essen nach nichts schmecken sollte, werde ich es essen, ohne zu meckern. Und selbst wenn du einen Fehler machst, werde ich dich um Vergebung bitten. Bisher kanntest du nur meine unbändige Wut. Jetzt lernst du meine Liebe kennen. Meg, bis zu meinem letzten Atemzug werde ich dich lieben, Meg. Ich liebe dich, Meg. Ich liebe dich. Meg, kannst du dir vorstellen, mich nochmal zu heiraten? Hast du mal wieder das Gesetz gebrochen? Und diese ganze Bahn gemietet, nur um mich zu treffen? Meg. Du fürchtest niemanden. Dir ist egal, was die Leute sagen. Irgendwas stimmt nicht mit dir. Als du mich gehasst hast, hast du mich leidenschaftlich gehasst. Und jetzt deine Liebe grenzt an Wahnsinn. Meg, bitte. Meg, bitte hör mir zu. Meg, ich liebe... Shaurya, ich glaube, du verstehst die Bedeutung von Liebe nicht. In einer Beziehung muss man sich wirklich vertrauen können. Ich glaube nicht, dass ich dir je wieder vertrauen kann, Shaurya. Du bist unberechenbar. Was, wenn du dein Wort wieder brichst? Was ist dann? In einem Moment liebst du mich. Und im nächsten willst du mich vielleicht wieder verletzen und erniedrigen. Shaurya, Liebe sollte doch beständig sein. Aber deine Liebe ist wie ein Auf und Ab. Heute bist du verrückt nach mir. Was, wenn du mich morgen wieder verlässt? Was, wenn du wieder damit anfängst, mich so schlecht wie früher zu behandeln? Was, wenn du wieder meine Familie verletzt?
Shaurya, ich bin dir sehr dankbar. Du hast schon viel für mich getan. Du hast mir das Leben gerettet. Nicht nur einmal. Mehrmals. Aber ich habe zu große Angst vor dir. Ich kann nicht mit jemandem zusammen sein, vor dem ich solche Angst habe. Mehek, du hast mich doch verändert. Ich bin nicht mehr dieser widerliche, selbstsüchtige, arrogante Kerl. Mehek, ich will gut genug für dich sein. Bitte lass mich dir beweisen, dass ich das bin, Mehek. Shaurya, was willst du denn beweisen? Ich meine, verhalte dich doch erst einmal wie ein normaler Mensch. Mehek. Mehek, hör mir zu, bevor du gehst. Niemand auf der Welt kann dich so lieben, wie ich dich liebe. Mehek, du gehörst zu mir. Ich gebe keine Ruhe, bis wir wieder zusammen sind. Mr. Khanna, keine Sorge. Alles ist vorbereitet. Ich wusste natürlich, dass ihr herkommen würdet. Wollt ihr etwas essen? Nein, aber du kommst jetzt ins Gefängnis. Mr. Shaurya Khanna, die Familie Sharma hat eine einstweilige Verfügung gegen Sie erwirkt. Gemäß dieser Verfügung muss ich zu Mehek Sharma immer einen Abstand von 15 Metern haben. Richtig? Ja, richtig. Aber Sie haben gestern gegen diese Verfügung verstoßen. Sie waren mit Mehek Sharma in einer U-Bahn. Hallo, Kanta. Hallo, Karuna. Was ist hier los, Shaurya? Ma'am? Ich habe hier einen Haftbefehl gegen Shaurya Khanna. Shaurya, hast du Mehek und ihrer Familie wieder Probleme gemacht? Inspektor Sir, Sie haben recht, ich war keine 15 Meter entfernt. Es waren nur 5 Zentimeter. Aber trotzdem habe ich deswegen nicht gegen die Verfügung verstoßen. Bei 5 Zentimeter Abstand hast du sehr wohl dagegen verstoßen. Vicky? Kanta, du kannst deine Fragen an Mr. Nair richten. Inspektor, gemäß dieser Verfügung muss Shaurya 15 Meter Abstand zu Mehek halten. Haben Sie das verstanden? Aber Mehek und Shaurya wurden zusammen gesehen in einem U-Bahn-Abteil über der Chhatarpur-U-Bahn-Station. Sie waren nicht auf dem Boden. Die Verfügung gilt nur auf dem Boden und nirgendwo sonst. Moment. Einen Moment, Sir. Inspektor,
Haben Sie das gehört? Haben Sie gehört, was der Anwalt da gerade versucht hat? Er versucht, Shoria Khanna durch irgendwelche Gesetzeslücken zu retten. Ach, und Kanta, was ich dir sagen möchte, ist, dass ich es nur so weit gebracht habe, weil ich weiß, wie ich das System zu meinen Gunsten nutze. Ihr könnt mich nicht in meinem Spiel schlagen. Mr. Nair hat recht. Die U-Bahn war nicht auf dem Boden. Und das heißt, dass er nicht gegen die Verfügung verstoßen hat. Kanta, siehst du, was hier los ist? Das ist nicht gerecht. Wir verschwinden. Kanta. Wenn ich das will, dann kann ich mich wieder genauso verhalten wie der Shoria Khanna von früher. Wenn ich will, kann ich euch in so viele Fälle verstricken, dass ihr vor lauter anderer Termine keine Zeit mehr habt, mir und Mehek irgendwelche Probleme zu machen. Aber das werde ich nicht tun. Und wisst ihr auch warum? Ich bin ein besserer Mensch geworden. Shoria Khanna 2.0. Jetzt werde ich nur noch reagieren. Ich werde euch keine Probleme mehr machen. Natürlich vorausgesetzt, dass ihr mich nicht provoziert. Mehek hatte deinen Segen, als sie aus mir endlich einen besseren Menschen gemacht hat. Komm, Ravi. Als Shoria über Liebe gesprochen hat, standst du nur da wie ein stiller Beobachter. Sie hat dir doch jetzt mehrfach gesagt, dass sie alles tun wird, was du ihr sagst. Warum schreist du sie dann jedes Mal an, wenn Shoria einen Fehler macht? Einen Moment, Kanta. Sieh mal, es war unsere Entscheidung, nach Gurgaon zu fahren. Das hat nicht Mehek entschieden. Shoria hat nur getan, was er geplant hatte. Und Mehek wusste überhaupt nichts von diesem Plan. Es ist doch unfair. Mehek hat keine Schuld daran. Hör zu. Ich kann Shoria von nichts abhalten. Wir sind schließlich nicht verwandt. Aber ihr seid meine Familie. Also kann ich erwarten, dass ihr tut, was ich sage. Mehek, ich sage heute nicht nur dir, sondern jedem Einzelnen in dieser Familie, dass ihr euch entscheiden müsst. Shoria oder ich. Wenn ihr euch für Shoria entscheidet, dann vergesst mich. Wenn ihr euch für mich entscheidet, dann vergesst Shoria. Ihr müsst euch eben entscheiden.